Schätzungen zufolge schnarchen bis zu 60% der Männer und 40% der Frauen. Aber nur die wenigsten wissen, welcher Schnarchtyp sie sind und was wirklich dagegen hilft. In diesem Video erfährst du genau 3 Dinge. Erstens, welcher der 4 Schnarchtypen du bist. Zweitens, welche Lösung bei deinem Typ tatsächlich funktioniert. Und drittens, wann Schnarchen lebensgefährlich wird und wann es nur nervt. Fangen wir mit dem Wichtigsten an, dem Unterschied zwischen nervigem und gefährlichem Schnarchen. Bei der obstruktiven Schlafapnoe, kurz OSAS, fallen deine Atemwege komplett zusammen. Stell dir vor, du hörst für 10, 20, manchmal sogar 60 Sekunden auf zu atmen. Dein Gehirn bekommt keinen Sauerstoff, dein Herz rast, dein Körper ist im Panikmodus und du merkst nichts davon. Das passiert nicht einmal pro Nacht. Das passiert bei schweren Fällen mehr als 30 Mal pro Stunde, jede Stunde, die ganze Nacht. Die Symptome extreme Tagesmüdigkeit, morgendliche Kopfschmerzen, Sekundenschlaf am Steuer, Bluthochdruck, Herzrhythmusstörungen. Langfristig steigt dein Risiko für Herzinfarkt und Schlaganfall dramatisch. Aber hier kommt etwas, was dich beruhigen wird. Die Mehrheit der Schnarcher hat keine obstruktive Schlafapnoe. Bei den meisten ist es das sogenannte habituelle Schnarchen. Das heißt ein Schnarchen, das medizinisch harmlos ist, aber trotzdem ein echtes Problem sein kann. Übrigens, du bist vermutlich in prominenter Gesellschaft, wenn du Schnarcher bist. Historischen Anekdoten zufolge sollen Persönlichkeiten wie zum Beispiel Winston Churchill oder sogar Goethe laute Schnarcher gewesen sein. Das macht es zwar nicht besser, aber du bist definitiv nicht allein, wenn du schnarchst. Jetzt wird's interessant. Wie entsteht Schnarchen eigentlich? Im Schlaf entspannt sich dein gesamter Körper, auch das Gewebe in Mund und Rachen. Es wird schlaff. Wenn du jetzt einatmest, strömt Luft durch diese erschlafften Bereiche. Und genau wie ein Vorhang vor einem offenen Fenster anfängt zu flattern, beginnt dein Gewebe zu vibrieren. Diese Vibration, das ist das Schnarchgeräusch. Es gibt dabei einen physikalischen Effekt, den Daniel Bernoulli schon im 18. Jahrhundert entdeckt hat. Wenn Luft durch eine Engstelle muss, wird sie schneller. Und je schneller sie wird, desto mehr Verwirbelungen entstehen dadurch. Diese Verwirbelungen bringen dein Gewebe zum Schwingen. Jetzt kommt der wichtige Teil. Es gibt 4 verschiedene Schnarchtypen und jeder braucht eine andere Lösung. Erstens, der Nasenschnarcher. Hier ist die Nase das Problem. Verkrümmte Nasenscheidewand, geschwollene Schleimhäute, Polypen, eingefallene Nasenflügel. Alles, was die Nasenatmung behindert, ist hier die Ursache fürs Schnarchen. Zweitens, der Mundschnarcher. Das Gewebe an der Schlundenge, also dort, wo der Mund in den Rachen übergeht, vibriert. Das passiert nur, wenn du durch den Mund atmest. Drittens, der sogenannte Zungengrundschnarcher. In Rückenlage rutscht die Zunge nach hinten und blockiert die Atemwege. Das ist übrigens ein sehr häufiger Auslöser für Atemaussetzer und damit für obstruktive Schlafapnoe. Kommen wir damit zum 4. Schnarchtyp, dem OSAS-Schnarcher. Hier kollabieren die Atemwege komplett. Das ist der gefährliche Typ, über den wir schon gesprochen haben. Das Schnarchen des Partners kann zu massivem Schlafmangel führen. Eine von der British Lung Foundation zitierte Umfrage ergab, dass 1/3 der Partner von Schnarchern im Schnitt 1,5 Stunden Schlaf pro Nacht verliert. Das summiert sich fast auf 14 Tage pro Jahr. Andere Studien bestätigen, dass Partner von Menschen mit Schlafapnoe selbst häufiger unter Schlafstörungen und Tagesmüdigkeit leiden. Interessant sind dabei die Geschlechterunterschiede. 41% der Frauen fühlen sich vom Schnarchen ihres Partners stark gestört. Bei Männern sind es hingegen nur 24%. Aber wie sprichst du das Thema an, ohne den Partner zu verletzen? Hier meine erprobte Strategie. Erstens, mach klar, wie sehr es dich belastet, aber ohne Vorwürfe. Sag zum Beispiel, ich mache mir Sorgen um uns beide. Ich bin tagsüber erschöpft und du bekommst vermutlich auch keinen erholsamen Schlaf. Zweitens, sprich die Gesundheitsrisiken an. Zum Beispiel, ich habe gelesen, dass Schnarchen ein Zeichen für Schlafapnoe sein kann. Lass uns das mal checken. Und drittens, biete konkrete Lösungen an. Zum Beispiel, ich habe einen Online-Test gefunden, den wir zusammen machen können. Oder lass uns mal gemeinsam nach Hilfsmitteln schauen.
Viertens, und das ist wirklich wichtig, nimm das Schnarchen auf. Es gibt Apps dafür, wie zum Beispiel SnoreLab. Aber kündige das vorher an. Viele Menschen glauben nicht, wie laut sie wirklich schnarchen. Wenn man etwas gegen Schnarchen tun möchte, dann ist es wichtig, die Risikofaktoren zu kennen. Die nenne ich dir jetzt. Es gibt 7 Hauptfaktoren, die Schnarchen massiv fördern. Schauen wir, wie viele auf dich zutreffen könnten. Nummer 1. Übergewicht. Bei Übergewichtigen lagert sich Fett nicht nur am Bauch ab, sondern auch im Rachenraum. Das verengt die Atemwege. Männer mit einer Kragenweite über 43 cm und Frauen über 40 cm sind besonders gefährdet. Nummer 2. Alkohol. Denn er entspannt die Rachenmuskulatur so stark, dass selbst Nichtschnarcher plötzlich sägen wie eine Kettensäge. Schon 2 Bier am Abend können reichen. Nummer 3. Rauchen. Denn es schädigt die Schleimhäute, führt zu Schwellungen und Entzündungen. Es gibt einen direkten Zusammenhang zwischen der Anzahl der Zigaretten pro Tag und der Schnarchintensität. Nummer 4. Medikamente. Dazu gehören insbesondere Schlaf- und Beruhigungsmittel oder Antihistaminika. Sie wirken wie Alkohol, nur stärker. Nummer 5. Die Rückenlage. Die Schwerkraft zieht alles nach hinten. Zunge, Gaumensegel, weiches Gewebe. Allein der Wechsel in die Seitenlage kann das Schnarchen bei vielen Menschen deutlich reduzieren oder sogar beseitigen. Deswegen ist eine sehr bewährte Empfehlung, bei lageabhängigem Schnarchen sich auf die Seite zu verlagern. Nummer 6. Das Alter. Mit den Jahren verliert das Gewebe an Spannung. Deshalb schnarchen Menschen über 50 deutlich häufiger. Nummer 7, und das betrifft erstaunlich viele, die Schwangerschaft. Gerade bei fortgeschrittener Schwangerschaft kommt es häufig zu Schnarchen. Jetzt kommen wir zu den Lösungen. Und die erste wird dich tatsächlich überraschen. Nämlich bevor du Geld für Hilfsmittel ausgibst, probiere doch diese 8 Verhaltensänderungen. Sie kosten dich nichts und helfen oft schon enorm. Erstens, abnehmen. Schon 5 Kilo weniger können einen riesigen Unterschied machen. Die Fettpolster im Rachen schmelzen nämlich mit beim Abnehmen. Zweitens, kein Alkohol 3 Stunden vor dem Schlafen. Punkt. Keine Ausnahmen. Drittens, mit dem Rauchen aufhören. Ich weiß, leichter gesagt als getan, aber deine Atemwege werden es dir danken. Viertens, und jetzt wird's interessant, trainiere deine Rachenmuskulatur. Wie? Spiele zum Beispiel Didgeridoo. Kein Scherz. Eine randomisierte, kontrollierte Studie der Universität Zürich hat bewiesen, dass 4 Monate Didgeridoo-Training den AHI-Index signifikant senken und die Tagesmüdigkeit reduzieren. Kein Lust auf Didgeridoo? Dann mach doch folgende Übung. Drücke deine Zungenspitze fest gegen den Gaumen und schiebe sie nach hinten. 20 Mal, 3-mal täglich. Studien zeigen, dass diese Übungen den sogenannten AHI-Index, das heißt die Anzahl der Atemaussetzer pro Stunde, deutlich senken können. Fünftens, schlafe auf der Seite. Der Tennisball-Trick funktioniert wirklich. Näher einen Tennisball hinten in dein Schlafshirt. In Rückenlage wird es unbequem, du drehst dich automatisch. Du findest das unbequem? Nun, es gibt auch Hilfsmittel, die diesen Tennisball-Trick aufgreifen und deutlich bequemer sind. Sechstens, halte dein Schlafzimmer kühl und feucht. 18 Grad, 50% Luftfeuchtigkeit. Trockene, warme Luft lässt die Schleimhäute anschwellen. Siebtens, versuche den Kopf höher zu lagern. 10 cm können reichen. Das verhindert, dass das Gewebe nach hinten rutscht. Achtens, die sogenannte Fixierstellung. Klingt kompliziert, ist aber einfach. Wenn du rechts schläfst, lege die rechte Hand auf die linke Schulter. Der Unterarm stützt dann dein Kinn. Der Mund bleibt dadurch zu, das kann gegen Mundschnarchen helfen. Reicht das alles nicht, dann brauchst du härtere Geschütze. Jetzt wird's konkret. Ich zeige dir für jeden Schnarchtyp die besten Hilfsmittel. Für Nasenschnarcher. Da sind Nasenspreizer meine erste Empfehlung. Das sind kleine Kunststoffteile, die du in die Nase steckst. Sie halten die Nasenlöcher offen und weiten die Nasenflügel. Der Kostenpunkt ist so zwischen 10 bis 20 Euro. Sie halten ungefähr, je nach Typ, um die 3 Monate. Wie wirksam Nasenspreizer gegen Nasenschnarchen wirken, ist jedoch ziemlich individuell und sehr unterschiedlich.
wenngleich sie sehr beliebt sind. Sehr ähnlich zu Nasenspreizern sind Nasenpflaster, die kennst du vielleicht von Sportlern. Sie werden auf die Nase geklebt und ziehen die Nasenflügel auseinander. Die Kosten sind so ca. 30 bis 50 Cent pro Pflaster, das heißt pro Nacht. Der Nachteil ist, du kannst morgens eventuell Klebereste auf der Nase haben. Dann Nasensprays. Finger weg von abschwellenden Nasensprays. Maximum ist ja so circa eine Woche, ansonsten Abhängigkeitsgefahr besteht. Deutlich besser sind Mehrsatzsprays, Sprays mit ätherischen Ölen oder mein Favorit Nasenduschen, die man dann täglich zur Reinigung der Nasenatemwege nutzen kann. Wenn Nasenschnarchen mit anatomischen Problemen verbunden ist, hilft oft nur der Chirurg. Eine Nasenscheidewand-OP ist relativ teuer und die Erfolgsquote hängt davon ab, ob das wirklich das einzige Problem war, was das Schnarchen verursacht hat. Für Mundschnarcher sind sogenannte Mundvorhofplatten mein Geheimtipp. Dabei handelt es sich um ein gebogenes Kunststoffschild, das zwischen die Zähne und die Lippen gesetzt wird. Das hält den Mund zu, verhindert so Mundschnarchen und zwingt dann so auch zur deutlich besseren Nasenatmung. Die Kosten für so eine im Handel erhältliche Mundvorhofplatte liegen so zwischen 40 bis 75 Euro. Du kannst so eine Mundvorhofplatte auch mit einem Nasenspreizer kombinieren, falls die Nasenatmung nicht perfekt ist. Kommen wir dann zu den Zungengrundschnarchern. Hier wird es teurer, aber effektiv. Bei Zungengrundschnarchen helfen nämlich Unterkieferprotrusionsschienen, auch Schnarchschienen genannt. Sie ziehen den Unterkiefer und damit die Zunge nach vorne. Bei den Schnarchschienen gibt es dann zwei Varianten. Einerseits die Budget-Variante und eine Premium-Variante. Bei der Budget-Variante handelt es sich um selbstanpassbare Schienen, die so zwischen 50 bis 150 Euro kosten. Du erhitzt sie in heißem Wasser und beißt dann rein. Das ist ein schneller und sehr anerkannter Ansatz gegen primäres Schnarchen, insbesondere eben Zungengrundschnarchen. Wenn du mehr wissen möchtest dazu, welche selbstanpassbaren Schienen in Betracht kommen, welche gut sind, ich habe dazu ein Video gemacht, das blende ich dir mal hier oben ein. Die Premium-Variante ist die vom Zahnarzt hergestellte Schnarchschiene. Die kostet so zwischen 800 bis 1400 Euro im Regelfall. Wenn du von obstruktiver Schlafapnoe betroffen bist, dann ist für die Therapie dieser obstruktiven Schlafapnoe die CPAP-Maske bzw. die CPAP-Therapie weiterhin der Goldstandard. Bei der CPAP-Therapie pumpt ein Gerät Luft mit leichtem Überdruck in deine Atemwege. Die bleiben dadurch offen und es gibt keine Atemaussetzer mehr. Die Kosten für die CPAP-Therapie übernimmt regelmäßig die Krankenkasse. Eine neuere Alternative dazu sind Zungenschrittmacher. Die stimulieren im Schlaf den Zungennerv und sorgen so dafür, dass der Zungengrund nicht in den Rachenraum rutscht. Obstruktive Schlafapnoe kann so vermieden werden. Die Kosten für ein solches Implantat sind hoch, allerdings werden sie oft von der Krankenkasse erstattet. Sehr wichtig, ein Verdacht auf obstruktive Schlafapnoe sollte immer vom Arzt abgeklärt werden. Das Gleiche gilt auch für die Behandlung der obstruktiven Schlafapnoe selbst. Auch hierfür sollte stets ein Arzt konsultiert werden. Aber Vorsicht, es gibt 3 häufige Irrtümer, die du kennen solltest. Irrtum Nummer 1. Schnarchen ist unheilbar, da kann man nichts machen. Dieser Irrtum hält sich hartnäckig. Viele denken, das liegt in der Familie, da ist man machtlos. Die Wahrheit: Studien zeigen, dass die Mehrheit aller Schnarcher ihre Situation deutlich verbessern kann. Ja, die Anatomie spielt natürlich eine große Rolle. Und ja, manche Menschen sind anfälliger. Aber selbst bei genetischer Veranlagung lässt sich das Schnarchen mit den richtigen Maßnahmen signifikant reduzieren oder sogar stoppen. Das Problem ist nicht, dass man nichts tun kann. Das Problem ist, dass die meistens entweder zu früh aufgeben oder, noch sehr viel häufiger, die falsche Lösung für ihren Schnarchtyp wählen. Irrtum Nummer 2. Nur dicke Menschen schnarchen. Das ist völliger Unsinn. Ja, Übergewicht ist ein massiver Risikofaktor, aber es schnarcht auch ein Gutteil der Normalgewichtigen. Warum?
weil Schnarchen viele Ursachen hat. Menschen mit ungünstiger Anatomie, fliehendes Kinn, große Mandeln, vergrößerter Zungengrund, schnarchen unabhängig vom Gewicht. Ein durchtrainierter Sportler, der abends Alkohol trinkt, schnarcht. Eine schlanke Person mit chronischer Nasennebenhöhlenentzündung schnarcht. Also, Abnehmen hilft vielen, aber längst nicht allen. Wenn du normalgewichtig bist und trotzdem schnarchst, brauchst du einfach eine andere Strategie. Irrtum Nummer 3. Je lauter das Schnarchen, desto gefährlicher. Das ist ein tückischer Irrtum, weil es so logisch klingt. Die Wahrheit ist komplizierter. Zwar zeigen Studien, dass die durchschnittliche Lautstärke mit dem Schweregrad einer Schlafapnoe zunehmen kann. Aber die Lautstärke allein ist kein verlässlicher Indikator. Viel wichtiger ist das Atemmuster. Das typische Warnsignal für eine gefährliche Schlafapnoe ist nicht gleichmäßiges, lautes Sägen, sondern ein unregelmäßiger Rhythmus. Lautes Schnarchen, gefolgt von einer plötzlichen, unheimlichen Stille, dem Atemaussetzer und dann einem lauten, nach Luft japsenden Geräusch. Dieses Muster, egal wie laut, ist ein dringendes Alarmsignal. Merk dir, nicht die Lautstärke macht die Gefahr, sondern die Atemaussetzer. Und die hört man oft kaum. So, jetzt hast du eigentlich alles, was du brauchst. Lass mich die wichtigsten Punkte nochmal zusammenfassen. Erstens, unterscheide harmloses von gefährlichem Schnarchen. Bei Atemaussetzern, extremer Müdigkeit oder morgendlichen Kopfschmerzen. Ab zum Arzt. Zweitens, identifiziere deinen Schnarchtyp. Nase, Mund, Zunge oder OSAS. Jeder braucht eine andere Lösung. Drittens, starte doch erstmal mit Verhaltensänderungen. Seitenlage, kein Alkohol, Gewicht reduzieren. Das kostet dich nichts und hilft oft. Fünftens, sei geduldig. Die meisten Lösungen brauchen 2 bis 4 Wochen Eingewöhnung. Als Abschlusstipp, wenn du eine erste schnelle Einschätzung haben möchtest, was die Lösung für dein Schnarchen ist, dann mach doch unseren Anti-Schnarchtest. Er dauert nur ein paar Minuten und gibt dir ein wissenschaftlich fundiertes Feedback, was gegen dein Schnarchen helfen könnte.